Gottesdienst im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr, der die Zeit und unser Leben in seinen Händen hält, ist mit euch allen. Liebe Kinder und Jugendliche, liebe Schwestern und Brüder, hier in unserer Pfarrkirche Erscheinung des Herrn Treffenstein. Gerade einmal noch 8 Stunden, dann ist das denkwürdige und außergewöhnliche Jahr 2020 Geschichte. Viele Menschen werden, auch wenn die Perspektiven für das vor uns liegende Jahr 2021 aus jetziger Sicht gar nicht so rosig sind, froh sein, dieses Jahr mit alledem, was war, hinter sich lassen zu können. Wie sie das Ende dieses Jahres begehen, ob sie im kleinen Kreis der Familien, ob sie das Jahr eher besinnlich beenden, ob sie zum Jahreswechsel arbeiten müssen oder ob sie den Jahreswechsel einfach verschlagen. Es ist gut, dass wir jetzt zum Jahresende miteinander diesen Gottesdienst feiern und das Jahr 2020 Gott in die Hände zurücklegen. Alles, was gewesen ist, neben Corona, Freude und Leid, Schönes und Trauriges, in dem dankbaren Vertrauen, dass er jeden Tag uns und unser Leben begleitet. Gerade in den zurückliegenden Tagen hat Gott uns wieder daran erinnert, dass er der Immanuel ist, der Gott mit uns, immer und überall an unserer Seite. Rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, du bist der Anfang und das Ende. Herr, erbarme dich unser. Erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, in dir war Gott selbst in diesem zu Ende gehenden Jahr immer und überall an unserer Seite, auch wenn wir das nicht spürten. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, auch im neuen Jahr begleitest du uns und durch dich, Gott selbst, alle unsere Wege. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, ein Jahr, 366 Tage liegen hinter uns. Es war kein leichtes Jahr, aber trotz allem war es ein von Gott begleitetes Jahr. Singen wir ihm dafür in Gloria dankbarem Herzen, Lob und Preis. Und die Liebe
2020. Jeden einzelnen Tag haben wir aus deiner Hand empfangen. Tage, an denen wir glücklich waren, an denen vieles gelungen ist, an denen wir trotz des Abstandsgebotes echte Gemeinschaft erleben durften. In der Familie, unter Freunden, im Beruf, in der Gemeinde. Es gab aber auch die schweren Tage, mit Krankheit und Leid, mit Einschränkungen im gesellschaftlichen wie im privaten Leben. Nicht alles, was wir uns vorgenommen haben, konnte umgesetzt werden oder führte auch zum Erfolg. Wir danken dir für deine Begleitung durch alle Tage dieses Jahres, für die Menschen, die du uns zur Seite gestellt hast. In deine Hände legen wir heute alles zurück und bitten dich, vollende du, was unvollkommen und bruchstückhaft geblieben ist. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist mit uns geht und bei uns bleibt, bis in Ewigkeit. Lesung aus dem Buch der Psalmen. Auf, mein Herz, preise den Herrn. Alles in mir soll den heiligen Gott rühmen. Auf, mein Herz, preise den Herrn und vergiss nie, was er für mich getan hat. Meine ganze Schuld hat er mir vergeben. Von aller Krankheit hat er mich geheilt. Dem Grab hat er mich entrissen, hat mich mit Güte und Erbarmen überschüttet. Mit guten Gaben erhält er mein Leben. Täglich erhält er meine Kraft und ich bleibe jung und stark wie ein Adler. Der Herr greift ein mit heilvollen Taten, den Unterdrückten verschafft er Recht. Mose hat er eingeweiht in seine Pläne, Israel hat seine Wunder sehen lassen. Der Herr ist voll Liebe und Erbarmen, voll Geduld und unendlicher Güte. Er klagt nicht immerfort an und bleibt nicht für alle Zeit zornig. Er straft uns nicht, wie wir es verdienten. Unsere Untaten zahlt er uns nicht heim. So unermesslich groß wie der Himmel ist seine Güte zu denen, die ihn ehren. So fern der Osten vom Westen liegt, so weit entfernt er die Schuld von uns. Wie ein Vater mit seinen Kindern Erbarmen hat, so hat der Herr Erbarmen mit denen, die ihn ehren. Wort des lebendigen Gottes. Amen.
Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Nachdem Jesus die Menge gespeist hatte, forderte er die Jünger auf, ins Boot zu steigen und an das andere Ufer vorauszufahren. Inzwischen wollte er die Leute nach Hause schicken. Nachdem er sie weggeschickt hatte, stieg er auf einen Berg, um in der Einsamkeit zu beten. Spät am Abend war er immer noch allein auf dem Berg. Das Boot aber war schon viele Stadien vom Land entfernt und wurde von den Wellen hin und her geworfen, denn sie hatten Gegenwind. In der 4. Nachtwache kam Jesus zu ihnen. Er ging auf den See. Als ihn die Jünger über den See kommen sahen, erschraken sie, weil sie meinten, es sei ein Gespenst, und sie schrien vor Angst. Doch Jesus begann mit ihnen zu reden und sagte: Habt Vertrauen, ich bin es, fürchtet euch nicht. Darauf erwiderte ihm Petrus: Herr, wenn du es bist, so befiehl, dass ich auf dem Wasser zu dir komme. Jesus sagte: Komm. Da stieg Petrus aus dem Boot und ging über das Wasser auf Jesus zu. Als er aber sah, wie heftig der Wind war, bekam er Angst und begann unterzugehen. Er schrie: Herr, rette mich! Jesus streckte sofort die Hand aus, ergriff ihn und sagte zu ihm: Du Kleingläubiger, warum hast du gezweifelt? Und als sie ins Boot gestiegen waren, legte sich der Wind. Die Jünger im Boot aber fielen vor Jesus nieder und sagten: Wahrhaftig, du bist Gottes Sohn. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, die Zeit zwischen den Jahren, die Zeit zwischen Weihnachten und Neujahr, die ist für viele Menschen einfach eine willkommene Zeit, auszuräumen, auszumisten, wegzuwerfen, sozusagen auch rein äußerlich das Jahr, das alte Jahr hinter sich zu lassen. Nichts mitzunehmen von den Altlasten ins neue Jahr hinüber. Ich bin ganz ehrlich, ich hatte keine Zeit, groß auszumisten, auszuräumen. Aber ich stand so vor meinem Bücherregal und da ist mir der Blick auf ein kleines Büchlein gefallen. Ich hatte das Buch schon lange nicht mehr in der Hand, mein Poesiealbum aus meiner Kindheit. Und ich habe so darin geblättert und ganz ehrlich, ich kann mich nicht mehr erinnern, was ich so in Poesiealben hineingeschrieben habe. Wahrscheinlich war es damals schon, wie jetzt auch, einen besten Text, den ich immer wieder verwendet habe, gab es damals wahrscheinlich nicht. Ganz anders meine Mama. Meine Mama hat immer den gleichen Spruch hineingeschrieben. In jedes Poesiealbum. Immer, wenn du meinst, es geht nicht mehr, kommt von irgendwo ein Lichtlein, dass du es noch einmal wieder zwingst und von Sonnenschein
und Freude sind. Leichter trägst des Alltags Last und wieder Kraft und Mut und Glauben hast. Die meisten von Ihnen werden diesen Text zumindest in Auszügen kennen. Meine Mama hat jedem meiner Geschwister und in den verschiedenen Poesiealben genau diesen Spruch eingeschrieben. Immer wenn du meinst, es geht nicht mehr, kommt von irgendwo ein Lichtlein her. So naiv, kindlich, kindisch das auch klingt. Aber liebe Schwestern und Brüder, haben wir nicht genau das im vergangenen Jahr immer wieder erlebt? In diesem Corona-Jahr hat es nicht immer wieder Möglichkeiten gegeben, dass wir diese Zeit irgendwie, und zwar gemeinsam, gemeistert haben. Denken wir doch nur daran, 9 Monate hat uns dieses winzig kleine Virus nun fest im Griff. Und wer hätte zu Beginn des Jahres geglaubt, wer hätte überhaupt gedacht, dass es einmal eine Zeit geben würde, da Gottesdienste ohne Öffentlichkeit gefeiert werden müssen. Wer hätte gedacht, dass es einmal eine Zeit geben würde, außerhalb von Kriegszeiten, da so etwas sein müsste. Wer hätte aber auch gedacht, dass es dann ganz andere Möglichkeiten gibt. Denken wir daran, dass wir seit dem 7. April inzwischen über 100 Livestreams aus unseren Pfarrkirchen ins Internet in die Welt übertragen haben. Gottesdienste mit oder ohne Öffentlichkeit. Gottesdienste, in denen Menschen von überall her mit uns diesen Gottesdienst feiern haben können. Und ich habe mir extra heraussuchen lassen, bis dahin haben über 85.000 Menschen unsere Livestreams aufgerufen. Sicher, man kann natürlich sagen, die Hälfte kann man wegtun, weil die bloß hinklickt, zufällig und dann wieder rauskommt. Aber man darf nicht vergessen, diese Aufrufe bedeuten ja nicht, dass nur eine Person dabei war, sondern es können ja auch ganze Familien zugeschaut haben, mitgefeiert haben. Wer hätte gedacht, am Anfang dieses Jahres, dass so etwas überhaupt möglich sein könnte? Ganz ehrlich, ich nicht. Immer wenn du meinst, es geht nicht mehr, kommt von irgendwo ein Lichtlein, dass du es noch einmal wiederziehst und von Sonnenschein und Freuden singst. Wie oft, liebe Schwestern und Brüder, waren wir in diesem Jahr niedergeschlagen, bedrückt, ja, frustriert und resigniert. Immer wieder wegen Corona. Wie oft haben wir uns selber dabei ertappt? Es geht ja gar nicht. Das kann man gar nicht machen. Ist ja nicht erlaubt, ist nicht möglich. So vieles hat ausfallen müssen, hat nicht stattfinden können. Und doch, liebe Schwestern und Brüder, es war immer wieder so vieles trotzdem möglich. Und konnte doch anders warten, aber doch stattfinden. Es war ein anderes Leben, aber es hatte doch immer wieder Züge von Normalität. Und wir konnten trotzdem auch genießen.
Immer, wenn du meinst, es geht nicht mehr, kommt von irgendwo ein Licht, dass du es noch einmal wieder zwingst und von Sonnenschein und Freude singst. Leichter trägst es Alltagslast und wieder Kraft und Mut und Glauben hast. Liebe Schwestern und Brüder, denken Sie doch nur an die vergangenen Tage, die Diskussion, ob Gottesdienste an Weihnachten, zu Silvester, Neujahr stattfinden dürfen, wenn Lockdown ist, wenn alles zu ist. Bin ganz ehrlich, ich war nicht glücklich damit, zunächst, weil ich einfach der Meinung war, man lässt die Kirche ins offene Messer rein. Was ist, wenn in einem Gottesdienst ein Corona-Ausbruch ist? Und doch, wir konnten feiern. Anders, als wir es uns gewünscht hätten, aber wir konnten feiern. Wir konnten miteinander unseren Glauben feiern. Den Glauben an den menschgewordenen Gott. Den Glauben daran, dass Gott mit uns geht, dass er bei uns ist und dass er bei uns bleibt. Und das sollte uns Kraft und Mut und Glauben geben. Liebe Schwestern und Brüder, nicht nur im Blick auf dieses zurückliegende Jahr, sondern vor allem im Blick auf das nun kommende Jahr. Vergessen wir nicht, es waren 366 Tage, es waren 8784 Stunden, die uns geschenkt waren. Eine Unmenge an Zeit. Zeit, die geschenkt war und ist. Zeit, die Chance war und ist. Und Zeit, die eine Aufgabe war und ist und sein wird. Vergessen wir nämlich nicht. Nur durch dieses Jahr 2020, so hart es war und gewesen ist und bleiben wird durch Corona, nur durch dieses Jahr 2020 sind wir jetzt die Menschen, die wir sind. Dieses Jahr 2020 hat uns noch einmal zurechtgeschliffen und hat uns auch etwas mit auf den Weg gegeben für das neue Jahr. Es ist mit heute Nacht 12 Uhr nicht einfach vorbei. Aber wir haben so vieles geschafft, liebe Schwestern und Brüder. Mit seiner Hilfe, mit seiner Kraft gehen wir getrost und trotz allem voller Zuversicht hinüber in das neue Jahr. Mit ihm, mit Gott an unserer Seite.
an Gott möchte ich zusammenfassen in einem ganz kurzen Spruch aus dem Poesiealbum. Immer wenn du meinst, es geht nicht mehr, kommt von irgendwo ein Lichtlein her, dass du es noch einmal wieder zwingst und von Sonnenschein und Freude singst. Leichter trägst des Alltags Last und wieder Kraft und Mut und Glauben hast. Menschenfreundlicher Gott, du bist einer von uns geworden, unser Leben mit uns zu teilen. Vor dich bringen wir nun unsere Bitten und Anliegen. Wir beten für unseren Papst Franziskus, für unseren Bischof und die Gemeinschaft aller Bischöfe, für die Priester und für alle Frauen, Männer und Kinder, die sich für die Kirche, für unsere Pfarrgemeinde und für unsere Pfarrei und Gemeinschaft engagieren, dass dein Geist sie alle führe, leite und begleite. Wir bitten dich. Wir beten für alle Menschen, die sich mit unserer Pfarrei und Gemeinschaft verbunden fühlen, dass wir immer wieder Wege zueinander sowie Worte des Verstehens und der gegenseitigen Annahme finden. Wir bitten dich. Wir beten für unsere Welt, die unter der Corona-Pandemie leidet, dass diese schwierige Zeit auch wieder vorbeigeht, dass den Kranken und Erkrankten wirksam geholfen werden kann und dass Zeiten eines neuen Miteinanders anbrechen, die unsere Welt und die Menschen zum Guten verändern. Wir beten für alle Menschen, die in diesem Jahr Opfer von Krieg, Gewalt und Terror geworden sind, für alle, die auch in dieser Stunde in Angst und Schrecken leben müssen, dass sich ihnen neue Perspektiven auftun, die ihnen eine neue Sichtweise und neue Hoffnung schenken. Wir beten für alle, die im zu Ende gehenden Jahr getauft und gefirmt wurden, für die Kinder, die zum ersten Mal im Brot des Lebens Gemeinschaft mit Jesus Christus erleben durften, und für alle, die sich mit dem Sakrament der Ehe verbunden haben, dass ihnen immer deine liebevolle Nähe bewusst ist und bleibt. Wir beten für alle Menschen, die gesund sind, an Leib und Seele, für Menschen, die geliebt werden, für Menschen, die erfolgreich sind, dass sie all das nicht als Selbstverständlichkeit ansehen, sondern als Geschenk und dass sie ihr Glück mit anderen teilen. Wir beten für alle Menschen, die ein Jubiläum oder einen runden Geburtstag gefeiert haben, anders haben. Für Menschen, die die Geburt eines Kindes erleben durften. Für alle, die eine Prüfung bestanden haben. Für alle, für die sich ein lang ersehnter Wunsch erfüllt hat, dass sie dankbar und großzügig dem Wohl der anderen dienen. Wir beten für alle Menschen, die mit Enttäuschungen fertig werden müssen. Für alle, die krank sind. Für alle, deren Hoffnungen sich nicht erfüllen, die ihre Ziele nicht erreicht haben. Dass sie dennoch voll Hoffnung und Zuversicht dem Kommenden entgegensehen. Wir beten für alle Menschen, die dieses Jahr im Glauben angenommen und gestaltet haben. Für alle, die es in unserer Kirche und Gemeinde miterlebt und mitgefeiert haben. Anders, aber doch. Für alle, die es dankbar oder enttäuscht aus Gottes Hand annehmen und zurücklegen können, dass sie im Glauben feststehen und Menschen der Hoffnung sind. Wir beten für alle Menschen, denen im Tod ein wichtiger Mensch genommen wurde. Für alle, die ihre Arbeit verloren haben und die Verluste in ihren persönlichen Beziehungen erlebt haben. Dass sie mit den aufgerissenen Lücken zu leben lernen können und neuen Mut schöpfen.
Ja, menschenfreundlicher Gott, diese und auch alle Anliegen, die wir im Herzen tragen, halten wir dir am Ende dieses Jahres hin und bitten um Erhörung. In einem Augenblick der Stille und des Glockengeläuts verweilen wir im persönlichen Gebet und übergeben dir, guter Gott, dieses Jahr 2020 und nehmen voll Vertrauen das neue Jahr aus deinen Händen entgegen. Gott, du bist gut. Aus dir leben wir, in dir bewegen wir uns und in dir sind wir. Zeige uns deine Güte und Menschenliebe. Lass wir alle sichtbar werden, das Licht auf der Höhe, das aufgestrahlt ist in Jesus Christus, unserem Herrn. Amen.
vor der Schwelle vom alten zum neuen Jahr. Wir wollen und müssen im vor uns liegenden Jahr neue Wege suchen, unser Leben zu gestalten. Wir bitten dich, lass uns der vergangenen Zeit nicht nachtrauern und auch keine Angst vor dem Kommenden haben. Denn alles kommt aus deinen Händen und ist für uns ein Geschenk von dir. Wenn wir jetzt mit dir Mahl feiern, wandle uns, damit wir deinen Auftrag für unser Leben und das kommende Jahr erkennen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr euer Herz? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Großer und erhabener Gott, wir haben wahrhaft allen Grund, dir Dank zu sagen. Wir danken dir für unser Leben, für unsere Lebensfreude und die Lebenslust. Wir danken dir für die Gnade des Glaubens, für das Licht der Hoffnung und für die Fähigkeit zu lieben. Wir danken dir für das tägliche Brot, für Nahrung und Kleidung und für die Menschen, die sich dafür abmühen. Wir danken dir für die vielfältigen Begabungen und Charismen, mit denen du uns für unseren Auftrag in Gesellschaft und Kirche ausgestattet hast. Wir danken dir für alle guten Beziehungen, für die Partner und für alle Freunde, die unser Leben bereichern. Wir danken dir für den Frieden in unserer Heimat und für den Einsatz so vieler Menschen für Gerechtigkeit. Wir danken dir für alle Menschen, die sich für das Wohl der Menschen ehrenamtlich oder beruflich abmühen. Wir danken dir für alle Menschen, die uns in der Kirche und in der Schule das Wort Gottes verkünden. Und für all jene, die in unserer Gemeinde an der würdigen Feier der Sakramente mitwirken. Wir danken dir für alle Menschen, die bereit sind, in Gesellschaft, Politik und Kirche Verantwortung zu übernehmen und zu tragen. Für all das danken wir dir. Wir stimmen ein in den Lobgesang der ganzen Schöpfung und deiner Kirche und singen. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werden, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann. Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt es alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch an die Wiederung, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu
zu meinem Gedächtnis. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen, einzeln in deinem Namen. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von dein mächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Fassen wir all unser Beten und Bitten, all das, was uns gerade bewegt, was uns einfällt zum Jahr 2020, in den Worten zusammen, wie Jesus uns gelehrt und aufgetragen hat. Halten wir sie unserem Gott hin. Vater unser Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie
geborenen Gottes ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, wenn wir uns schon nicht die Hände reichen können zum Frieden, dann lassen wir doch unsere Mitmenschen durch eine Geste, durch eine Verneigung beispielsweise, unsere Bereitschaft zum Frieden und zur Versöhnung spüren. Habt Mut, fürchtet euch nicht, ich bin es. So hat Jesus seinen Jüngern gesagt und so sagt er es auch uns, immer wieder neu. Auch und gerade im Hinblick auf das vor uns liegende Jahr. Schauen wir deshalb auf zu ihm und rufen wir voll Vertrauen, Herr, ich bin nicht würdig, dass dein Gehst an meinem Tag, aber ich bin nur ein Wort, so wird eines Gebetes.
mit Corona. Eine ungeahnte Katastrophe. Ein schrecklicher Denkzettel. Ein verpasster Dämpfer. Eine dramatische Lektion. Eine verordnete Zwangspause. Eine ungewollte Auszeit. Ein Strich durch manche Rechnungen. Ein Hinweis und Fingerzeig Gottes. Eine riesige Herausforderung. Eine totale Verunsicherung. Eine ungeplante Ernüchterung. Eine heftige Erschütterung. Ein Kraftakt von Betroffenen und Beteiligten. Eine Welle von Absagen und Stornierungen. Eine Masse von Ausfällen und Verschiebungen. Ein Paket von Schulden und Zuschüssen. Ein Aufschrei und Verstummen. Eine lähmende Ohnmacht. Ein unbedingtes Umdenken. Ein völlig anderes Lebensgefühl. Ein noch unbekanntes Lernfeld. Eine langwierige Demutsübung. Ein unumgänglicher Sinneswandel. Aber auch eine tiefgreifende Chance. So lasst uns beten. Gott, gib, dass ich keinen Menschen feind, aber wieder in Freundschaft verbunden bin. Dass ich gegen niemanden etwas Schlechtes ersinne und auch selbst vor Intrigen verschont bleibe. Dass ich nie durch ein unbedachtes Wort verletze und einem jeden Menschen das Glück wünsche, dass ich niemanden beneide, sondern über eigene Gaben und Vorzüge froh und glücklich bin. Keinem anderen etwas Schlechtes nachsagen. Die Wahrheit wie einen wärmenden Mantel hinhalten und die guten Seiten meiner Mitmenschen anerkennen. Dass ich mich für etwas begeistern kann, nie das Lachen verlernen und den Spaß an kleinen Dingen bewahre. Dass ich mich selbst und andere achte, niemanden erniedrige, jedem Mitmenschen Hilfe leiste, der sie braucht, nie abgehoben und arrogant werde und keine Macht missbrauche, dass ich meine Nase nicht in Dinge stecke, die mich nichts angehen und ein Mensch bin, über dessen Erscheinen man sich freut. Guter Gott, gib, dass ich immer mehr der Mensch werde, den du erdacht hast. Dass ich Menschen begegnen darf, wie du ihnen begegnest. Durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, am Ende dieses Jahres möchte ich Danke sagen. Danke und vergelt's Gott. Allen, die hörbar und sichtbar in unserer Pfarrgemeinde, in unserer Pfarreiengemeinschaft, ja, unter uns Dienst tun. Danken und vergelt's Gott sagen möchte ich aber auch allen, die ungesehen so viel Gutes tun, die immer da sind, wenn sie gebraucht werden und die durch ihr Gebet vieles mittragen. Danken und vergelt's Gott möchte ich sagen für alles, was in diesem Jahr an Gutem getan wurde, gerade auch bedingt durch Corona. Danken und vergelt's Gott möchte ich einfach an dieser Stelle sagen. Und
Gott bitten für Sie, für mich und für uns alle, dass wir den Herausforderungen des kommenden Jahres gewachsen sind und dass wir diese Herausforderungen meistern können. Es wird nicht leicht, das wissen wir alle. Aber Gott selbst möge uns die Kraft geben, alles zu meistern und die Herausforderungen gemeinsam zu stellen. Ihr segnet und behütet und begleitet uns. Der Herr ist mit euch. Mit deinem Geiste. Der Herr segnet euch. Der Herr behütet euch. Der Herr lässt sein Angesicht leuchten über euch. Der Herr ist euch gnädig. Der Herr wendet euch sein Antlitz zu. Der Herr schenkt euch seinen Frieden. Ihr, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen.